is die bleed. Kann sich die denn ko Waffen schnappen? Nehmen. Munition sammeln! Gut, der hat jetzt hoffentlich Munition. Dann kann der mehr schießen. Warte mal. Feindkontakt! Der nicht? Ich hab ihn getroffen. Au, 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 das wird a lange Mission. Vor lauter Lärm hör ich ja nix, wo die herkommen. Feindkontakt! Feindkontakt! Getroffen! Feind! Ja, der stirbt ja net. Getötet! Jetzt. Da is bloß aus. Kommt die? Feindkontakt! Er ist tot. Getroffen! Geh mit. Wir müssen raus da. Er ist tot. Wart noch, wart noch. Sichtkontakt! Feind in Sicht. Oh, da oben. Feindkontakt! Jetzt geh. Oh, befördert noch zum Major. Endlich. Die Gaudi haben wir auch hinter uns und die nervige Mission. Und dann geht's auch da weiter. 100 links. 4470. Verstanden, Alpha. 100. Verstanden. Ende. Worauf warten Sie noch? Los! Zur Seite! Gut. Vier Männer haben wir noch. Die Cousin-Festung wurde 1798 zum Schutz französischer Handelsrouten erbaut. 1941 wurde sie von der deutschen Kriegsmarine eingenommen. Und heute dient sie der Flugabwehrdivision der Luftwaffe. Von hier aus werden die ohnehin langsamen Nachschubkolonnen der Alliierten angegriffen. Diese Konvois haben schon andere Routen benutzt. Die U-Boote von Dönitz jedoch scheinen überall zu sein. Zahlreiche Versuche, die Festung einzunehmen und zu halten, sind bereits gescheitert. Jetzt sind sie dran. Wegen der fast lückenlosen deutschen Flugabwehr ist ein Luftangriff beinahe unmöglich. Bomben könnten außerdem den Leuchtturm beschädigen oder zerstören, auf den wir in diesen gefährlichen Gewässern nicht verzichten möchten. Zerstören Sie alle Artilleriestellungen und alle anderen Militäreinheiten in der Festung. Wir bringen Sie mit der notwendigen Ausrüstung per Boot dorthin. Dringen Sie durch das Kanalnetz in die Festung ein. Wählen Sie Ihren Weg. Sie werden allerdings feststellen, dass einige der Tunnel nicht mehr begehbar sind. Dann müssen Sie den Leuchtturm als Signal für unsere Nachschubkolonne einschalten, die dann losfahren wird. Das Vordringen unserer Verbündeten in Europa hängt vom Erfolg dieser Mission ab. Hoffen wir auf einen siegreichen Ausgang. Sehen wir uns die wichtigsten Punkte noch einmal an. Unbemerkt in die Festung eindringen. Alle Geschütze zerstören, zuerst die aktiven. Geschützmannschaften und den Rest der Garnison ausschalten. Und den Leuchtturm rechtzeitig einschalten. Viel Glück. Gut, dann wollen mer mol. Was wird uns denn empfohlen? Sprengstoff hammer. Gut, damit müssen mer eh die Artillerie zerstören. Aber Knarre möcht i a andere, die Enfield weg. Und das Messer weg, das brauchen mer aa net. Und dafür nemmen mer an Karabiner. Tja, viel Munition könne mer net haben, weil mer kein Rucksack dabei haben, sondern das Atemgerät. Gut, do san mer unter Wasser. Dann schwimmen mer do mit dem U-Boot um. Und zwar, so, die folgen mir hoffentlich. Könne mer die noch? Ja. Gut, müssen jetzt hochschwimmen. Wir müssen do rundum irgendwo, oder? Und zwar bei dem roten Kreis, mein i. Deswegen fahren mer mol do rundum. Gut, die anderen könne mer wieder net noch. Was e bissel nervig is. Misse mer do rechts eini. Oder? Oh, sin die schun vorbei.